Manchmal sitz ich in deinem Restaurant mit dir, manchmal trink ich auch einen Saft bei dir, manchmal guck ich dir die Augen an, und dann seh ich, da sitzt jemand. Manchmal sitzen wir beide ganz schön still, fragen uns, was dieser Mann hier will. Mit dem Zettel schreibt Getränke auf, immer wieder ist er hier gut drauf. Über sieben Brücken wollen wir gehen, sieben Lungen, was denn, wenn wir überstehen. Manchmal schwätzt ein Weißer plötzlich rein, Scholegem zu trinken, dann sagst du immer klein oder groß sein. Ach man! So, ein kleines Bär. Scholegem, was du kennst. Der sitzt da, der hat schon. Der hat schon. Manchmal scheint die Uhr des Lebens still zu stehen, dann muss ich von dir auch weiter weg hier gehen. Ich muss weiter ziehen, meinen Weg jetzt gehen. Kommst du mit und willst dann tanzen gehen? Nein, nein, warum nicht? Ich hab's in den Augen deines Manns gesehen. Er guckt mich dauernd so fragend an, und ich nehm dich dann in meinen Arm. Über sieben Brücken wollen wir gehen, sieben dunkle Jahre überstehen. Du und ich und vielleicht auch dein Mann. Andere Menschen fragen, was ist dann? Mama.